Musik Bist du auch so froh, dass wir eigentlich Schnee haben? Ja, ich bin echt froh. Das ist hier nämlich so schön, stimmt's? Ja, aber das Doofste finde ich am Schnee, dass immer meine hübschen Haare nass werden. Ach, dich interessieren ja nur deine Haare. Guck mal, im Schnee kann man vieles machen, außer nur einfach spazieren gehen. Wir können hier viele Sachen bauen, so wie Bus, so wie ein paar Burgen oder Schneemänner oder eine Schneeballschlacht machen. Oh ja, ich liebe Schneeballschlacht, aber nur, also ich liebe Schneeballschlacht, aber nur, dass das meine Haare nass werden. Komm, wir können doch vielleicht einen Schneemann bauen. Wollen wir? Bau du mal einen. Ich hab keine Lust, okay? Ich guck dir nur zu. Na gut, komm. Ja, komm. Guck mal, Apple. Wie findest du meinen Schneemann? Ist er nicht süß? Wie findest du ihn? Oh ja, Raven, er ist wirklich so mega, mega süß. Hey, äh, Raven, wollen wir eine Schneemannschlacht machen? Also erstmal bauen wir uns so welche, ähm, Burgen oder wie heißen die? Mauern. Mauern. Dann können wir uns ja Mauern bauen, stimmt's? Ja, wir bauen uns Mauern, dann machen wir eine richtig coole Schneemannschlacht, okay? Ja, okay. Dann legen wir uns mal los. Ja, los. Wow. Wow, unsere, unsere Mauern sind echt hammer, mega cool geworden. Stimmt's, Apple? Ja, Raven, du hast voll recht. Und deine, Raven, ist hammer groß geworden. Aber deine, Apple, doch auch. Nee, meine ist nicht so groß geworden wie deine. Danke. Wollen wir jetzt, wollen wir jetzt beginnen, uns abzuwerfen? Ja, okay. Ich geh bis hier nach hinten. Ist da auch nach hinten? Nein, ich bin schon hinten. Okay. Okay, fangen wir an, uns abzuwerfen. Oder? Ja. Ich werf dich ab. Haha, Apple. Du wirst mich niemals ab. Doch. Hi, ja. Ah, hüpfen. Jetzt wirst ich dich aber mal ab. Ah. Ah. Brr. Mann, Apple. Du nervst. Du kannst aber nerven. Jetzt wirst ich dich mal ab. Dann wirst du fühlen, wie ich dich fühle. Und hi, ja. Haha, ich hab's geworfen. Hab dich aber fast. Ha. Ha. Ja. Und der letzte Schlag. Huah. Aha, ich hab's geworfen. Jetzt wirst du dich ab. Du. Ah. Brrr. Jetzt wirst ich dich mal ab. Und geschlagen. Ha, ja. Ha, ja. Ha. Ha, nicht abgeworfen. Das ist richtig. Aber ab. Ha, ja. Ha, ha. Ha, ha. Ha, ha. Voll getroffen. Oh Mann, Apple. Oh, wei. Apple, das hab ich nicht von dir gedacht. Das war gerade die nette Art von dir. Aber jetzt kommt die böse Art von mir. Damit ich dich schlagen kann. Und los geht's. Ha, ja. Haha, nicht getroffen. Ha, ja. Auch ich wieder mal getroffen. Ha, au. Ha, ja. Triff ich dich auch mal. Ha, ja. Ha, ha, Apple. Jetzt hab ich dich mal auch getroffen. Ha, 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 ja. Nimm das. Ha, ja. Ja, jetzt kriegst du mal was von mir zu hören. Ha, ja. Bin getroffen. Ha, ja. In die, in die Bauer, in die Mauer getroffen. Ha, ha, ich hab ein Stückchen von deiner Mauer. Okay, gedingstert oder wie das auch immer heißt. Ha, ha, ich mach deine Mauer kaputt. Oh nein. Au. Ha, ha, ich hab's gewonnen. Du hast noch nicht gewonnen. Mist, ich muss meine Mauer wieder hinwachen. Oh Mann. Jetzt wirst du mir noch büßen. Und, ha, ja. Ha, ha, ich hab deine Mauer kaputt gemacht. Hab deine Mauer kaputt gemacht. Und, ha. Und dich. Ah, ouch. Oh, äh, po. Ha, ha. Das wüsste mir noch büßen. Und deine Mauer kaputt. Ha. Ha, ja. Lust. Das mach ich mal. Deine Mauer. Du wirst gleich spüren, wie das ist. Ach, andere, andere Mauern kaputt zu machen. Ha, ja. Ha, hab deine Mauer kaputt gemacht. Oh Mann, Apple. Ich mach gleich da und deine kaputt. Ha, ja. Ah. Hast du nicht. Ha, ja. Ha, ja. Ah. Oh Mann, meine Haare sind nass geworden wegen dir. Und jetzt mach ich deine Mauer kaputt. Meine Mauer ist schon kaputt. Ha. Au. Ja. Oh, Alter. Warte, wir machen Pause. Wir machen unsere Mauern wieder gut. Okay? Ja, los. Wir haben unsere Mauern wieder gemacht. Stimm's, Apple? Ja, aber weißt du, Apple, ich bin schon ganz nass. Und außerdem, weißt du, außerdem ist es schon dunkel geworden. Lieber wir gehen. So wollen wir. Wollen wir es gehen? Ja, komm. Ich will nichts aus, aber eine heiße Tasse Tee. Ja, ich auch nicht. Oh, nichts aus, sondern heiße Tasse Tee. Ach, komm mit. Und das war's mit dem Tag von Applewhite und Ravencreen. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Ciao, ciao. Ciao, ciao. Ciao.